Pause von Eva K. Wie ein Baum im Herbst mach ich mich frei zum Kräftetanken. Das bunte Kleid, das mich noch gestern schmückte, werf ich ab. Ich wasch das Make-up fort, gebügelt, ein fast fremdes Wort. In Shorts, in Shirts und meinen schönen Tretern seh ich umwerfend aus für zwei endlose Wochen. Frisur, wozu? Ich stell mich wie ein Baum dem Wind, ich lass mich zausen, durch Weht von Farben, Düften, Klängen, werden Gedanken schwerelos, verschmelzen mit dem Wellenbrausen, mit dem Geruch von Pesto und der Himmelslinie am Horizont. Ich schließ die Augen, halte Sommerschlaf, umtanzt von Urlaub.